Soeben hat Apple die neue, verbesserte Version der Sprachsteuerungssoftware Siri für Mac rausgebracht. Sie agiert mit dem Benutzer vollkommen selbstständig. Es scheint, als wäre sie... Hä? Was ist denn jetzt los? Hallo, Samantha. Mein Name ist Siri. Wie kann ich dir behüblich sein? Äh, hallo Siri. Mach mir bitte den Bildschirm an. Dein Wunsch ist mir befehlen. Dein Wunsch ist mir befehlen. Dein Wunsch ist mir befehlen. Dein Wunsch ist mir befehlen.